Erste tonale Pattern-Folge in Dur. Übung 2. Ich etabliere den Kontext. Sola, so, fa, mi, re, ti, do. Singe den Tonalitätsgrundton auf do. In Dur ist der Tonalitätsgrundton do. Singe jedes einzelne Pattern auf Solmisationen nach. Do, mi, re, ti, ti, re, mi, do. Noch einmal. Do, mi, re, ti, ti, re. Mi, mi, do. Ich singe die Patterns in beliebiger Reihenfolge. Singe sie nach. Mi, do, re, ti, do, mi, ti, re. Do, mi, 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 do. Re, ti, ti, re. Mi, do. Ho, ti, tre. Vielen Dank.